wieder. Da blinkt was. Stimmt. Das ist der verdammte Fahrstuhl. Der hängt zurzeit ständig. Komm mal mit. Da ist jemand drin. Ein Mann und eine Frau. Halt mal. Zwei Frauen. Die müssen wir beruhigen, bis der Monteur kommt. Einen wunderschönen guten Abend, meine sehr verehrten Herrschaften. Bitte bleiben Sie ganz ruhig. Das ist nur ein kleiner technischer Defekt. Der Hersteller des Aufzugs ist bereits benachrichtigt. Keine Panik, keine Panik. Der Monteur ist schon unterwegs. In 3, 4 Stunden sind Sie befreit. Eins musst du merken. Als Portier, da brauchst du ein Gespür für die Menschen. Da bist du irgendwie ja immer Psychologe.